Kennt ihr diesen Song? Ist mir egal. Viele haben ihn nicht verstanden, ich erkläre ihn euch mal. Es geht nicht darum, dass alles egal ist. Es geht darum, dass Geld nicht alles ist. Dass die Welt am Arsch ist. Die Reichen werden immer reicher und die Armen immer ärmer. Menschlichkeit ist wärmer als ein Anzug von Hugo Boss. Politiker predigen wirtschaftlichen Wachstum und wir sollen funktionieren, nicht mit mir. Ist ein Mensch weniger wert, weil er Hartz IV kassiert? Versteht mich nicht falsch. Ich höre gerne Rap. Aber was sagen die meisten Rapper dazu? Sie predigen den gleichen Schmuh. Leistungsgesellschaft, wer am meisten Bums und Geld macht. Roboter mit Zenfalt. Was werden da für minder bemittelte Werte vermittelt? Ich brauche keine teuren Autos und billigen Schlampen. Es langt, wenn ich am Ende des Tages satt bin. Meine Anstellung hat auch nichts mit Religion zu tun. Es geht mir um Menschlichkeit und Moral. Der Rest ist mir egal.